ist fast 15 Uhr am Sonntagnachmittag hier in Shanghai und das kann nur eins bedeuten: Es wird Zeit für den Großen Preis von China. Das Rennen geht gleich los. Sehen wir uns die Startaufstellung für das heutige Akzeptable Strecke bis zur ersten Kurve. Vorsicht mit den Autos, die vor dir bremsen. Wir können von den Problemen anderer profitieren, aber sollten nicht selbst welche schaffen. Geht's dir gut? Motor aus! Motor aus! Wir möchten, dass du im heutigen Rennen wenigstens den neunten Platz machst. Es sollte nicht regnen. Falls sich eine Sturmfront entwickelt, lassen wir es dich gleich wissen. aktiviert und verfügbar, wenn du dich höchstens 1 Sekunde hinter dem Wagen vor dir in der DRS-Zone befindest. Momentan sind Abnutzungserscheinungen an deinen Reifen noch kein Thema. Du solltest noch eine Weile guten Grip haben. Es sind noch zwei Runden bis zum nächsten Boxenstopp. Wir ziehen dir die Options auf. Deine Rundenzeiten sind etwas besser als die von Magnussen. Er verliert langsam den Anschluss. Hamilton hat gerade die Führung übernommen. Alonso ist 5 Sekunden vor dir. 5 Sekunden. Benzin im Tank. Noch 40 Kilo Benzin. Dein Boxenstoppfenster ist jetzt offen. Okay, wenn du so weiterfährst, werden wir eine Benzinreserve übrig haben. Du kannst den Motor etwas aufdrehen, wenn du willst. Denk dran, diese Runde an die Box zu kommen. Rosberg ist gerade auf P1 vorgefahren. Okay, bleib hinter der weißen Linie an der Ausfahrt. Wir kriegen eine Strafe für gefährliches Fahren, falls du auf die Strecke fährst. Versuch, die Reifen und die Bremsen auf Betriebstemperatur zu bringen. Reifen und Bremsen wärmen. Reifentemperatur ist optimal. Gute Arbeit. Rosberg liegt in Führung. Bei Ferrari machen sie sich für einen Boxenstopp bereit. Einer ihrer Fahrer kommt rein. nicht sehr abgenutzt aus und sollten noch eine ganze Weile durchhalten. Achte darauf, dass du weiterhin gut mit ihnen umgehst. Die Benzinlast beträgt noch etwa 75 % des Startbenzins. Noch 75 %. Bei Massa sollte in den nächsten Runden ein Boxenstopp fällig werden. Wir verlieren pro Runde etwa 5 Zehntel auf Massa. Button ist pro Runde 5 Zehntel schneller als du. Rosberg führt das Feld an. Okay, beim nächsten Stopp bekommst du Options. Das Boxenstoppfenster öffnet sich in zwei Runden. Zwei Runden. Der Wagen hinter dir fährt im mittleren Drehzahlbereich. Mittlerer Drehzahlbereich beim Wagen hinter dir. diesen Reifen nicht in Schwierigkeiten gerätst. Sie nutzen sich allmählich ab. Eine Weile sollte es aber noch gehen. Massas Rundenzeiten sind etwa 3 Sekunden schneller als deine. Du wurdest nach hinten durchgereicht. Wir sind auf P9 gefallen. Das Boxenstoppfenster schließt sich in dieser Runde. Okay, kurzes Benzinupdate. Es sind noch 30 Kilo übrig. Wir haben noch 30 Kilogramm Benzin. Du musst diese Runde reinkommen. Bottas hat sich gerade mit einem Überholmanöver auf P1 gesetzt. Lass die Reifen nicht zu einem Problem werden. Sie sehen schon recht abgenutzt aus. Sie werden nicht mehr lange halten, also sei vorsichtig. Los geht's. Du musst an der Boxenausfahrt auf Renntempo sein. bist in Sektor 1 schneller als dein Vordermann. Nutze diesen Vorteil, um ihn zu überholen. Dein Vordermann ist gerade reingekommen, um Options montieren zu lassen. Vordermann fährt jetzt auf Options. Rosberg hat gerade nach einem Überholmanöver die Führung übernommen. Gut, gut gemacht. Schön überholt. Wir haben jetzt etwa 40 % Benzin verbraucht, also sind noch 60 % übrig. Seinen Reifen nach zu urteilen, sollte Massa in den nächsten fünf Runden an die Box kommen. Das Wetter sollte erst einmal trocken bleiben. Wenn sich die Vorhersage ändert, sagen wir dir Bescheid. Es sind noch zwei Runden bis zum nächsten Boxenstopp. Wir ziehen dir die Options auf. Wir sind zufrieden mit dem aktuellen Zustand deiner Reifen. Du solltest noch eine Weile fahren können, bevor du dir Gedanken machen musst. Wir fahren jetzt mit 25 Kilo Benzin. Noch 25 Kilo. Aufpassen, sollte in den nächsten Runden ein Boxenstopp fällig werden. Rosberg führt. Was die Benzinlast angeht, haben wir laut unserer Daten etwa die Hälfte des Startbenzins übrig. 50 % Benzin. Box, Box, Box! Okay, du bist jetzt auf etwas abgenutztem Gummi unterwegs. Der Grip sollte noch eine Weile in Ordnung sein, aber sei vorsichtig. Er wird nachlassen. Fahr raus, fahr jetzt raus! Du musst jetzt nur noch einmal stoppen, noch ein Boxenstopp. Du hast dich auf P14 vorgekämpft. für dich. Wir haben noch 20 Kilogramm übrig. 20 Kilo. Bottas ist gerade auf die Spitzenposition gefahren. Okay, hier ist Jeff. Du musst mit dem Schneiden der Kurven aufhören, sonst verpasst dir die Rennleitung eine Strafe. Vergne ist in die Boxengasse abgebogen. Er ist an der Box. Bei Ferrari machen sie sich für einen Boxenstopp bereit. Einer ihrer Fahrer kommt rein. Zwei Runden, bis sich dein Boxenstopp-Fenster öffnet. Wir ziehen dir die Primes drauf. Damit liegst du auf P8. Du bist jetzt P8. Benzin-Update für dich. Es sind noch 40 % des Startbenzins übrig. 40 %. Seinen Reifen nach zu urteilen, sollte Massa in den nächsten fünf Runden an die Box kommen. Rosberg führt das Feld an. Boxenstopp. Losfahren, losfahren! Damit haben wir unsere Strategie durch. Du musst es jetzt auf diesen Reifen bis ins Ziel schaffen. Unser Benzinstand ist jetzt bei 15 Kilo. Es sind noch 15 Kilo Benzin übrig. Heiz die Bremsen und die Reifen mal etwas auf. Bremsen und Reifen sind kalt. Rosberg führt. Vorsprung auf Kwiat pro Runde um 1 Sekunde aus. 1 Sekunde. Wir holen pro Runde 1 Sekunde auf Vergne auf. Okay, das Auto sollte jetzt viel leichter sein. Wir haben nur noch etwa 25 % Benzin übrig. Vergne ist vor dir. Versuch ihn zu überholen. Okay, es sind noch 10 Kilo Benzin übrig. 10 Kilogramm Benzin.